a big honor for me to be here, and the big surprise is that I can also speak German. So, ich möchte einen guten Abend sagen, schönen Abend und die sehr verehrten Gäste begrüßen. Es ist eine große Ehre für mich, für euch zu spielen. Ich stehe mit den Uiguren, weil sie einfach auf der richtigen Seite sind. Also wir müssen alle zusammenstehen, da geht es nicht um Religion oder sonst irgendwas. Wir sind alle einfach Menschen, die miteinander leben und Gutes tun wollen. Und ein großes Symbol und eigentlich ein Freund von mir, weil er ist ja ein Freund von zwei von meinen sehr engsten Freunden. Die eine ist Zerrin Böseler, Dichterin, tibetische Dichterin, die in Beijing lebt. Und ihr bester Freund war Ilham Tohti. Und die zwei haben noch einen guten Freund gehabt, das ist auch einer meiner besten Freunde, das ist Dr. Elliot Sperling in Amerika. Ich habe den Professor Ilham Tohti noch nie kennengelernt, noch nie getroffen, aber er ist so wie ich einfach ein Vater, der auf seine Familie schaut und einfach lebt und ein gutes Beispiel, dass die Chinesen überhaupt nicht daran interessiert sind, ins Gespräch zu kommen mit den Uiguren. Er ist unschuldig und sitzt im Gefängnis und dieses erste Lied ist ein Versprechen an ihn, dass ich jeden Tag an ihn denke, bis er freikommt. Es ist ein Song für Ilham Tohti. With
Wir danken schon ganz sicher, dass Ilan-Tochter irgendwann 100% freikommen wird. Ich danke Ihnen herzlich. Ich begebe eine uigurische Oper. Das ist eine Zeichen von Uiguren, eine Marke von Uiguren.